Grüß eich, do is de Matthias Kellner. Ihr kennt's mi awwer heit aa Matthias Ross oder Bob Kellner nenne, weil heit dun mer zeichnen. Miteinander. Ich bin ein Teil von der Band Bavarisi und mir san dieses Jahr auf Tour unterwegs. Und deswegen haben mer gedacht, zeichnen mer doch heit einmal einen der, ich tät sagen, drei wichtigsten in der Bavarisi, nämlich unseren Bassisten und Sänger, an Wastl. Auf geht's. Alright, Party People, und schon sind wir da, schon geht's auf, wir zeichnen den Wastl. Der Wastl, der hat ganz oft so große Hüte auf, ja, Mützen, alles Mögliche. Und dann, wenn der so richtig singt, dann hat er so richtig die Augen zu und ist ganz intensiv am Singen, ne? Da, oh, ganz ein großes Smile kriegt er da, verstehst? Außenrum, um dieses Haar, um dieses Mundwerk, dieses lose, möchte ich schon fast sagen, unglaublich viel Haar, ein langer Rauschebart. Ohrwaschel hat er auch noch. Und Zähne. Ich hab zumindest schon mal einen gesehen. Also mindestens einen hat er. Natürlich, wenn man so richtig schreit, dann muss man auch ein bisschen was von der Zunge sehen. Ne? Dann brauchen wir hier ein Mikrofon natürlich, ne? Ganz wichtig, Mikrofon. So, da ist ein Mikrofon, da geht ein Kabel weg. Und ein Mikrofonständer. So, ja. Und dann, und das ist das Krasse, währenddessen, dass der da singt, ja, währenddessen, dass der da singt, hat der da hier noch große Pranken und in diesen Pranken hält er ein Instrument mit eins, zwei, drei, vier Saiten. Bünde hat's auch. Da, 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 da. Dann hat's da herum so ein Hörndl. Ja, und da hat er dann seine Finger am Start. Ja, und da geht auch noch so ein Hörndl weg und das geht also so ungefähr, ja, ungefähr, grob. Ganz genau haben wir das auch noch nicht angeschaut. Da sind ein paar Knöpfe zum lauter und leiser drehen, da ist auch noch so ein Kabel weg. Ne? Und dann, wir sitzen immer beim Spielen, den Stuhl bring ich jetzt nimmer hin da, aber da stehen noch so die Haxen weg. Die stehen so weg und der andere, der steht da so oben. So ungefähr ist das, ne? Und so ist der in Action und dann plärrt der da raus. Das ist der Wastl. Ja? Spielt Bass und singt. So, jetzt ist er noch ein bisschen farblos, der Wastl, das können wir nicht so lassen. Dem müssen wir jetzt noch ein bisschen eine Farbe geben. Mal zuerst einmal machen wir ihm da sein Hut, der könnte ein bisschen so schön, ja, schau her da, einwandfrei. Und da, wenn man da daneben gemalt hat, kein Problem, ne? Happy Accidents und so weiter. Scheiß der Hund drauf. Scheißegal. Jetzt brauchen wir, ich glaube, ich schau mir nicht so oft an, ne? Aber ich glaube, er hat eine Hautfarbe. So ungefähr ist so, da ist auch noch Haut. Ja, wo ist denn noch? Ich dachte, der hat so viel Haut, überall Haut. Da ist auch noch Haut. Ja, da ist auch noch Haut. Alles Haut, alles Haut. So, genau, ungefähr. Ungefähr. Ich mein, wenn ihr es dann richtig sehen wollt, dann müsst ihr sowieso vorbeikommen. Da so ein Mikro und so ein Mikroständer. Ja, so ungefähr. Dann, was ganz wichtig ist, so der Griff von so einem Bass, ne, der ist immer so schwarz. Ja, das ist auch ganz wichtig. Und sein Bass selber, der hat so verschiedene Farben, wenn ich mich richtig erinnere. Der ist so ein bisschen rot, ist er. Ein bisschen, aber auch ein bisschen orange. Also ein bisschen mit Orange mit rein da. Und ich glaube ganz fest, ganz fest glaube ich da dran, dass die Knöpfe, die sind eher so ungefähr. Ne? Dann, ich kann mich erinnern, er hat einmal so einen rot gestreiften Pullover hat er mal gehabt. Da ist auch noch der Pullover, so rot gestreift da. Und dann, da ich sagen, machen wir ihm, ne, als echter Amerikaner machen wir ihm so, ich weiß nicht, ob er Amerikaner ist, er kommt so aus dem Tölzer Land, ne, aber machen wir ihm, die Hosen machen wir ihm Jeans, eine richtig amerikanische, bayerische, amerikanische. Ich hab noch was vergessen. Habt ihr's gemerkt? Bestimmt, oder? Die Zung ist auch rot. Die hab ich schon mal gesehen. Die hat er mir schon mal rausgestreckt. Der Schlawiner. So. Ja, so ungefähr. Das darf er da sein. Ne? Das ist der Wastl. Also eigentlich wie aus dem Gesicht rausgeschnitten. Ja? Beim nächsten Video gibt's ein nächstes Mitglied von der Bavarisi. Danke fürs Zuhören und einfach nachmalen jetzt. Ihr habt es ja gesehen, ihr braucht einen Stift, irgendwas schwarz, ihr braucht einen Pinsel und ein paar Farben. Ja, und schon, das muss jetzt nur noch trocknen und dann ist das ein wunderschönes Abbild von unserem Wastl. Auf geht's. Daumen hoch.